Zeit, dass wir nach einer knappen Minute schon wieder aufhören müssen. Vielleicht gelingt es ja innerhalb der nächsten Minuten ein Neuempfang. Ja, ja, kenne ich, kenne ich. Im Rollstuhl? Wer sitzt denn im Rollstuhl? Ja, niemand. Können Sie aufstehen? P.A. Sports, it's in the game. P.A. Sports, Alter. Junge, Alter. Come on, Digga, warum? Warum? Was? Was? Wenn deine Katze dir etwas sagen will ohne zu sprechen. Katzen können nicht reden. Oh. I see. Never mind. Got you. Ich schwör auf meine Mutter. Digga, Digga. Ich schwör auf meine Mutter. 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 Ich hab's nicht ganz mitbekommen, Chat. Schwört er auf seine Mutter? Ich einfach, no joke Ich sag's euch, bis es ist Ich hab mir heute diesen Roller Ey, I got a brand, no whip Ey Ich hab mir heute diesen Roller von Reefd geliehen Von Antonia Also ganz ehrlich, Mann Es ist unglaublich schlimm Also dieser Roller No joke, das Auto ist in einem besseren Zustand Als der Roller Ich will keinen Untertitel, ich kann lesen Das ist geil, Alter Das ist geil, Alter Jetzt muss ich hier nur noch anfangen Sympathisch, gute Meme-Seite Sehr zu empfehlen Warum wir Männer unsere Arschhäure nicht rasieren Mach ich Ganz einfach Ich mach es Ich rasiere mir den Arsch Bald Wer vor seiner eigenen Haustür kehrt Möchtet, dass Scheiße den Arschhaaren hängt Das ist der Grund Das ist der Grund Das hat nichts damit zu tun, dass ich da Besuch erwarte Es geht einfach darum, dass ich einfach Wenn ich kacke, dann will ich nicht, dass die Scheiße in den Haaren hängen bleibt Ich bin doch nicht der Klabuster-Boss Ja, toll Gigi Und eine Grafik zu Ihren Freund Ja, vielleicht nächste Mal Du bist auch das gewinnenste Team Legendenplatz Oh, ja, Digga No Joke No Joke No Joke Fuck, ja, Digga Junge, Junge, Junge Immer im Schulladen geguckt Okay, chillig Chillig, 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 chillig Mann, das Glas ist noch hier Was für ein Auto hast du? Alles Mögliche Was ist das denn, Junge? Was soll das denn? USA so kaputt Ey, ist das Cristiano Ronaldo? Ja, da Boah, Bruder Hey Geh mal, geh mal Auto Ey, schreib mal was Cristiano Espanol No, Portugues, Inglés Quintrau Trau, Mexico Taco Taco This is my friend, Beto, a goalkeeper Nice to meet everybody Hallo Die Armen, Digga Die Armen Die Armen Patrizia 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 Das Scheitern in Person Luis Suarez Und jetzt macht er sie alle glücklich In Rot und Weiß Ehrenmann Wie denn? Erzähl es mir Du hast doch heute schauen Okay Jetzt sag es mir Bro 3,5K die Woche Okay. Ja. Safe würde ich gerne wissen, wie man das in der Woche macht. Das würde ich wirklich gerne wissen. Ich würde wirklich gerne wissen, wie man 3,5k die Woche macht. Oh. Oh. 3,5k die Woche. Oh. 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 Hey, ich mach 14.000 im Monat. Oh. Ey. Oh. Oh. Musik Untertitelung des ZDF, 2020 Hier nun der siebte Buchstabe des arabischen Alphabets Ach man Chillig Digga, da würde ich mich, da würde ich mich, da würde ich mich auch testen lassen Hä, ist das Blut? Ja Warum? Zähl mal vor, der Typ will eine Frau haben Und schießt der einfach in den Oberschenkel Das war's Das war's Das war's Ein Teig mit Käse Und ein paar Samesan Wie ist das in der Oberschenkel? Nein Getränk? Bulldozer Okay Ja, hier Bitte schön Was macht das? Zehn Euro Ganz schön Hier, bitte schön Miau Ganz verwirrend Ganz, ganz verwirrend Was? Beat after me Crispy, juicy, tender Crispy, juicy, tender Crispy, juicy, tender Ich bin Kinoche Bro? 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 Oh? Digga, sprecht mir doch das. Hanes. Hanes! Jetzt soll ich dich umdrehen! Hanes! Hannes! JAAA! Ich nimm mal in meinem Auge drin, dass ich da dermaßen dem ab, ey. Hashtag, I don't like it. Er lauert Hashtag, I don't like it, Digga. Wieso? Wieso sagt der Hashtag, I don't like it? Stell mal vor, mein Vater schlägt mich, ich sag, Hashtag, das tut weh. Ich krieg noch mehr Schläge. Meine Welt rennt oder schießt, Krieg oder Peace, Caps oder Flees, Hölle oder Paradies I don't really wanna take my money now, can you me, I wanna really hate em? Alright Jungen, du siehst aus wie mein linker Zehfuß, Jungen, was willst du? Der Zehfuß, der Gute, Digga Seriös? Das war's, das war's Ab dafür, Digga Memo gar nicht gut Digga, Fields Brownman, Alter Das ist auf jeden Fall, Big Time Brown So